Komm, Liebster. Nimm eine Decke und drück ein wenig näher ans Feuer. Spürst du? Die Flammen des Feuers wärmen nicht mehr. Horch. Ein ratloses Wehklagen erfüllt die Nacht. Angst und dauernde Düsternis ziehen unheilbringend übers Land. Sind in alter Zeit derartige Zeichen am Himmel aufgetreten, sandten große und mächtige Könige ihre kühnsten und fähigsten Reiter in die heiligen Berge, um die Weisen und das Orakel zu befragen. Heut fände auch der fähigste Späher nicht sein Ziel. Längst verwaist sind die einstigen heiligen Stätten. Ziellos, verzweifelnd und voller Gram würden die ausgesandten Recken vergeblich durch eine karge Einöde der Wildnis irren. Und sie würden bald schon erahnen, dass nun düstere und schwere Zeiten angebrochen sind. Weine nicht und ruf nicht nach den Göttern. Sie hören dich nicht mehr. Sie haben uns schon vor langer Zeit verlassen und haben aufgehört zu sein. Früher lenkten sie noch die Geschicke der Menschenwesen, sodass das Leben auf dem Erdenball gedieh. Doch diese Zeiten sind für immer vorbei. Hochmut und Selbstsucht ließen die Gebete der Menschen zu ihnen verstummen, bis schließlich ihre Macht entschwand. Ohne den Glauben an sie hörten sie auf zu sein. So verblassten sie für immer im Labyrinth unserer unergründlichen Erinnerung. Wie steinerne Mahnmale stehen noch vereinzelt Ruinen von Tempeln und halb verfallene Hallen an verlassenen Orten, die an sie erinnern. Sie geben dem einsamen Wanderer, der vor ihnen verweilt, noch einen Hauch vom Zeugnis ihrer einstigen Macht und Herrschaft. In Unwissenheit und Anmaßung haben Menschen Anführer aus ihren eigenen Reihen gewählt, nicht wissend von der Vorbestimmung, dass sie mit ihrem Bestreben kläglich scheitern würden. Heut liegt Fäulnis und Derbnis über dem gesamten Erdenball. Und die Erinnerung an glorreiche Zeiten verblasst, wie die Glut des Feuers in der Kälte eines frühen Morgens. Weine nicht, unsere Zeit ist vorüber. Später werden andere, uns fremdartig erscheinende Wesen nach uns kommen. Wie wir werden sie vor einem Feuer sitzen und ihren Kindern unsere Geschichte erzählen. Voller Mitleid, geröteten Wangen und offenen Mündern werden diese der Geschichte lauschen. Eine Geschichte von bedauernswerten Menschenwesen, denen ein Paradies vermacht wurde und die ein unwirtliches Trümmerfeld hinterließen. Komm, Liebste, steh auf und richte deinen krummen Rücken wieder auf. Nimm deinen Schild und lass ein letztes Mal das Horn unserer Ahnen durch die weiten Täler erschallen. Ich bin bei dir und folge dir.